Hallo meine Lieben, hier bin ich wieder, eure Ninja. Ja, in einem sexy Outfit, wie zum Beispiel in diesem kurzen Mini-Strickkleid, fühle ich mich einfach am wohlsten, weil das passt eben zu meiner Sendung. Bayerisch ist eben sexy. Ja, und jetzt kommen wir erst mal zur Lösung von der letzten Hausaufgabe. Da habe ich euch ja gefragt, was heißt denn der Begriff Bumperle? Und die Lösung ist, der Begriff Bumperle heißt Bonbons. Da hat mich also jemand mal gefragt: „Hallo Ninja, hast du ein Bonbon für mich?“ Und jetzt kommen wir erst mal wieder zur neuen Hausaufgabe. Ihr seht jetzt erst mal einen Videoausschnitt, also gut aufpassen. Dick oder dünn oder hart oder weich. Ich hab einen anderen Geschmack wahrscheinlich, wie ihr habt. Einer mag's dick, ich mag's dünn und hart. Dick oder dünn oder hart oder weich. Ich such mir immer ganz feste raus, wenn ich eine mag. Und dann Milch dazu. Die anderen schimpfen, weil's fest sind. Dick oder dünn oder hart oder weich. Es ist wirklich eine Sache der Ansicht. Und meine Hausaufgabe, meine Frage lautet: Von was redet dieser Mann in diesem Video? Ein kleiner Tipp für euch von mir. Der Begriff, den wir suchen, der passt genauso wie das Bier und das Dirndl zu dem Wort Bayern. Und meine lieben Leute, auf keinen Fall wieder vergessen, mich zu bewerten. So, der Snoopy und ich, wir beide verabschieden uns jetzt wieder von euch. Wir freuen uns, wenn ihr uns wieder anklickt. Ciao, bis zum nächsten Mal, eure Ninja. Hallo Snoopylein. So, Snoopy, jetzt ganz kurz da bleiben für die erste Einstellung, bitte. Der schaut ja aus, als würde er einen Absprung machen. Hey. Der steht aber brav da, ne? Ich hab ihn grad schon angeschubst, dass er runter soll, er hat sich nicht bewegt. Weil er so ausschaut, als würde er runter wollen. Schreibt mir einfach eure Lösung wieder als Begriff, als Lösung unter mein Video. Als Begriff. Ja. Hallo, meine... Bin ich bescheuert? Nochmal. Ja, und jetzt kommen wir wieder zur neuen Hausaufgabe.